So, jetzt kommen wir zu den Nussmusen. Jetzt kippt mir hier fast die Kamera um. Hilfe. So, also, das sind die Nussmusse, die ich euch zeigen möchte. Und zwar, ja, muss ich erst einmal noch meiner Freude Ausdruck verleihen, dass wir richtig Glück gehabt haben, dass wir diese Nussmusse im Angebot im Bioladen ergattern konnten. Denn ihr seht, also es ist nicht besonders günstig. Aber wenn man immer ein Auge offen hat und wenn man einfach ein bisschen guckt auf Angebote, dann kann man es eben deutlich günstiger auch bekommen. Oder man kauft es einfach seltener. Natürlich, es ist nicht billig. Man kann die Nussmusse eben auch selber herstellen. Aber das ist natürlich sehr aufwendig und ich war jetzt sehr froh, da ich im Moment auch viele Prüfungen schreiben muss, dass ich ja, das jetzt einfach so kaufen konnte und dass das ein bisschen günstiger war. Genau, also fangen wir hier an. Das ist geröstetes Haselnussmus. Geröstetes Haselnussmus. Hier stehen gar keine Zutaten drauf, habe ich gesehen. Also ich habe sie jedenfalls nicht gefunden. Aber ja, das kann natürlich auch schon einmal sein, dass das für diesen Hersteller so selbstverständlich ist, dass er da wirklich nur Haselnussmus drin hat, ja, dass er das nicht noch zusätzlich schreibt. Hier sind noch ein paar Rezeptideen. Hier stehen die Nährwerte drauf. Ach, das ist vielleicht auch für euch interessant. Es steht ganz oft auch auf einem natürlichen Produkt davon Zucker. Das heißt nicht, dass hier Zucker extra zugesetzt wurde. Wenn da Zusatzstoffe drin wären, auch Zucker zum Beispiel, muss das da irgendwo draufstehen. Das ist in Deutschland Pflicht. Und ja, da hier nichts steht, gehe ich selbstverständlich davon aus, dass das der Zucker ist, der von Natur aus in den Haselnüssen drin war. So, das ist also geröstet, das heißt, die sind erhitzt, das ist keine Rohkost. Aber genau dieses Haselnussmus ist die Grundlage für eine normale Schokocreme. Ja, in Nutella ist nicht besonders viel Haselnuss drin, aber selbst da ist ein bisschen hiervon drin. Und wenn ihr selber ein etwas Nutella-artiges herstellen wollt, dann kann ich euch nur empfehlen, euch ein geröstetes Haselnussmus zu kaufen oder eben selber die Haselnüsse zu rösten und dann zu zerkleinern. Und ja, dann eben mit Honig, Kakaopulver, Palmfett würde ich, glaube ich, nehmen. Oder man kann es auch mit Butter machen, aber dann hält es sich nicht ganz so lange. Ja, auf jeden Fall das dann halt zu mischen und dann habt ihr eine Nougat-Creme. Aber das werde ich euch bestimmt auch irgendwann in einem Video einmal zeigen. So, so viel dazu. Jetzt haben wir hier 2 Nussmusse, bei denen es keinen so großen Unterschied. Quatsch, doch. Da habe ich jetzt tatsächlich das Falsche genommen. Das war das Falsche, denn hier gibt es noch etwas Spezielles. Und das hier ist das Richtige. Also, bei den beiden gibt es keinen großen Unterschied. Das ist Mandelmus, das ist Mandelmus. Das ist auch beides, hier kann man es besser sehen, mit Schale. Der Unterschied ist, das hier ist roh, das hier ist geröstet. Steht hier unten auch nochmal drauf. Also für Rohköstler ist das hier geeignet. Aber wir essen zwar recht viel Rohkost, aber nicht ausschließlich. Ja, und das kann man zum Beispiel eben auch für die Herstellung von Marzipan benutzen. Aber für die Herstellung von Marzipan würde ich dann doch, wenn einem die Farbe wichtig ist, das hier nehmen. Das ist ja, weißes Mandelmus, also das heißt die Mandeln, ja genau, hier steht es auch, dass die blanchiert wurden, also dass die Schale von den Mandeln abgemacht wurden, dann sind die weiß.
Und dann wurde das hier hergestellt. So, und wenn ihr jetzt Marzipan hier draus herstellen möchtet, dann würde ich euch empfehlen, dass ihr das Öl hier oben, könnt ihr das gut sehen? Hier oben ist Öl, also hier oben ist das Öl. Ich glaube, das konntet ihr bei dem anderen besser sehen. Ich zeige euch das dann noch mal hier. Genau, hier kann man es deutlich besser sehen. Also oben ist das Öl, das ist bei dem Mandelmus genau das gleiche. Ja, ich denke, wenn man es nebeneinander hält, dann kann man es besser sehen. Also oben setzt sich das Öl ab, das ist ganz normal bei unbehandelten Nussmusen. Das ist auch häufig bei der Bio-Schokocreme so, von verschiedensten Herstellern. Aber wenn das unbehandelt ist, dann setzt sich das Öl auf Dauer hier oben ab. Und wenn ihr das als Brotaufstrich verwendet, dann ist es üblich, dass ihr das mischt, also dass ihr einfach mit dem Messer oder mit der Gabel da reingeht und das Öl mit der festen Masse, mit der festen Nussmasse unten mischt und dann wird es wieder streichfähig. Das ist leider viel Arbeit, aber ja, so macht man das dann normalerweise. Wenn ihr aber Marzipan haben wollt, und das werden wir mit diesem Glas auf jeden Fall so machen, dann ist euch zu empfehlen, das Öl abzukippen. Bitte nicht wegkippen, sondern nur abschütten in ein spezielles anderes Behältnis. Denn das ist wirklich teuer, dieses Mandelöl, und richtig gut. Also egal, ob ihr das für Salatsoße benutzt, ob ihr eure Hände damit eincremt, euer Gesicht oder was auch immer. Es ist auf jeden Fall richtig gutes, teures Öl. Das solltet ihr nicht wegtun. Aber für das Mandelmus würde ich das dann, nein, für das Marzipan würde ich das trennen, also das Öl von der festen Masse trennen, das Öl dann eben separat benutzen, verwenden und die feste Masse mit Honig mischen. Dann habt ihr tatsächlich ein festes Marzipan. Und das ist, wenn ich jetzt mein Marzipan selber herstelle, also wenn ich selber einfach Mandeln klein mache, dann sieht das meistens ein bisschen so aus. Das Blanchieren ist doch viel Arbeit. Manchmal habe ich es auch blanchiert, aber meistens nicht. Und wenn ich das dann, also wenn ich die Mandeln dann zerkleinert habe in Richtung Mousse und dann mit Honig mische, dann wird das natürlich relativ flüssig. Und deswegen ist das hier gut, dass das Öl schon oben sich abgesetzt hat. Das könnt ihr dann abschütten und dann habt ihr wirklich festes Marzipan, so wie ihr das kennt. Und das ist natürlich für Torten oder ähnliches einfach wunderbar. So, das hier ist auch Mandelmus. Hier hat sich das auch oben abgesetzt. Vielleicht, ja, hier könnt ihr das, glaube ich, noch mal besser sehen. Hier hat sich das Öl oben auch abgesetzt. Das ist also ganz normal. Und ja, einfach von einem anderen Hersteller. Das hier ist Erdnusscreme. Ihr seht vielleicht einen Unterschied. Hier steht Mandelmus und hier steht Erdnusscreme. Und das möchte ich euch doch einmal zeigen, weil, obwohl ich schon seit Jahren, eigentlich seit meiner Kindheit, mich mit dem Thema gesunde Ernährung beschäftige, passiert es auch mir und selbst meiner Mutter, die mich ja an das Thema herangeführt hat, dass wir solche Mousse kaufen, beziehungsweise wir denken, es ist ein Nussmus. Wir kaufen es, freuen uns drauf und dann schmecken wir, dass es doch ein bisschen anders ist als ein reines Nussmus. Das hier hält sich jetzt noch in Grenzen. Hier ist nur ein sehr geringer Teil von Vollrohrzucker drin. Vollrohrzucker ist darüber hinaus auch noch ein Zucker, den ich sogar selber verwende. Also wenn man Zucker benutzt, dann ist das die beste Art von Zucker. Aber trotzdem, wenn ich einen Nussmus kaufe, möchte ich eigentlich einen Nussmus, in dem nur Nüsse drin sind. Und auch hier haben wir nicht gesehen, dass hier nur 91% Erdnüsse drin sind. Und dann eben noch Palmfett. Das ist auch alles gut, kein Problem. Meersalz ist auch ein gutes Salz und auch Vollrohrzucker ist ein guter Zucker. Aber nichtsdestotrotz, es ist nicht das, was wir eigentlich kaufen wollten, 100% Erdnüsse.
Und da ist eben meiner Mutter einmal passiert, dass sie ein sehr, sehr teures Nussmus gekauft hat. In dem war deutlich mehr Zucker noch drin und kein Vollrohrzucker, sondern Rohrzucker. Ja, da werde ich euch auch noch mehr zu erzählen. Aber ich glaube, ich habe hier erstmal genug Informationen. Auf jeden Fall war das schon sehr ärgerlich. Das ist ja nicht gerade billig, so Nussmus. Und wenn man dann da Zutaten drin hat, die man gar nicht haben wollte und es hat nicht einmal gut geschmeckt, das pure Nussmus hätte uns bestimmt besser geschmeckt, das ist schon sehr ärgerlich. Deswegen wirklich der Tipp, lest euch die Zutaten durch, sonst kann es euch passieren, dass ihr etwas kauft für teuer Geld, ja, in dem Zutaten drin sind, die ihr eigentlich gerade vermeiden wolltet. So, jetzt habe ich aber in diesem Video erstmal genug Produkte vorgestellt und gehe zum nächsten Video über. Ich zeige euch hier noch einmal alles. Genau, das hatte ich euch jetzt gezeigt. Ja, wenn ihr noch irgendwelche Produkte habt oder ihr habt irgendwelche Fragen, auch wie man zum Beispiel mit den Zutaten umgeht, wie man erkennt, ob da Zucker drin ist. Häufig gibt es ja auch ganz komplizierte Begriffe, bei denen man gar nicht versteht, dass es Zucker ist. Dann könnt ihr mich immer gerne fragen. Dazu werde ich aber auch noch einmal ein separates Video machen. Jetzt habe ich euch erst einmal mit Informationen überschüttet und ja, ich denke, ihr braucht erst einmal Zeit, die zu verarbeiten und deswegen, ja, bis zum nächsten Video.